Martin Opitz, Sonnett 21, für Madeleine Ist Liebe lauter nichts, wie dass sie mich entzündet? Ist sie denn gleichwohl was, wem ist ihr Tun bewusst? Ist sie auch recht und gut, wie bringt sie böse Lust? Ist sie nicht gut, wie dass man Freude aus ihr empfindet? Lieb ich gar williglich, wie dass ich Schmerzen trage? Muss ich es tun, was hilft's, dass ich solch Trauren führe? Tu ich's nicht gern, wer ist's, der es befiehlet mir? Tu ich es gern, warum, dass ich mich dann beklage? Ich wanke, wie das Gras so von den kühlen Winden Um Vesperzeit bald hingeneigt wird bald her Ich walle wie ein Schiff, das in dem wilden Meer Von Wellen umjagt, nicht kann zur Rande finden Ich weiß nicht, was ich will Ich will nicht, was ich weiß Im Sommer ist mir kalt Im Winter ist mir heiß